selber herausfinden wollen, ob Sie eventuell mit den Zähnen knirschen oder ob Sie Atempausen während der Nacht haben, können Sie das ganz einfach auch zu Hause. Ohne große Hemmschwelle zum Arzt zu gehen, können Sie in Ihren Räumlichkeiten mit Indikationsstreifen messen, ob Sie eine Kieferbewegung haben und wie häufig das nachts passiert oder ob Atemaussetzer während der Nacht da sind durch Indikationsstreifen unter der Nase. Wenn Sie dann das Ergebnis haben, wissen Sie, was Sie als nächstes tun können und dann können Sie zum Facharzt gehen oder zum Zahntechniker. Probieren Sie es aus, analysieren Sie zu Hause, inwieweit eben Zähneknirschen oder Schlafapnoe ein Problem für Sie ist. Allzeit guten Schlaf, Ihr Markus.